Eine Bekannte von meinem Dad hieß mit Nachnamen Nass. Das fängt jetzt schon so lustig an, ne? Und natürlich haben ihre Eltern sie Anna genannt. Nein. Die gute Anna Nass hatte dann einen Mann kennengelernt. Der Scheible. Der Scheible mit Nachnamen heißt. Und sich bei der Hochzeit dazu entschlossen haben, einen Doppelnamen anzunehmen. Jetzt heißt sie einfach Anna Nasscheible. Das ist so stupid einfach. Aber auch so geil.